Hier spricht Funker Faye. Kannst du mich hören? Soll das ein Scherz sein? Mach das Ding leiser! Wir kommen aus der Zukunft, um den Klimawandel aufzuhalten. Ihr wollt was? Du hast richtig gehört. Wir kommen aus der Zukunft. Wir? Ich sehe nur dich. Wir sind zu zweit hier. Salvador und ich. Und ihr seid wirklich Zeitreisende? Krass, ich dachte, die wären immer nackt, weil Kleidung nicht mittransportiert werden kann und so. Nein, wir konnten zum Glück alles mitnehmen, was wir brauchten, weil wir in einer Zeitkapsel unterwegs waren. Eine Zeitkapsel? Interessant. Und wie funktioniert sowas? Das ist viel zu kompliziert, um es zu erklären. Na, dann lass den langweiligen Teil doch einfach weg und spring gleich zum Spannenden. Unsere Zeitkapsel wurde von einem Svensson angetrieben. Was ist denn das? Der Name des Typen, der das Ding durch die Zeit gezogen hat? Nein, Ben Svensson hat entdeckt, wie man aus Algen Energie erzeugen kann. Nach ihm wurde dann der Generator benannt, der die Zeitkapsel angetrieben hat. Ich fasse zusammen. Ihr habt also eine alternative Energiequelle in eurer Zukunft. Und die ist so stark, dass ihr damit durch die Zeit reisen könnt? Ja. Aber warum seid ihr dann gerade hier und jetzt gelandet? Wir sind hier, um den Klimawandel aufzuhalten. Ja, ja, das hast du vorher schon gesagt. Aber das ist doch nur Blabla. Ich brauche Details. Ohne Details keine Story. Das Kraftwerk von Indes wird in einer Woche hochgehen. Deswegen sind wir hier. Wir wollen verhindern, dass es dazu kommt, um die Zukunft der Menschheit zu retten. Unsere Zukunft. Ist das dein Ernst? Hast du dafür Beweise? Ja. Dann zeig sie mir. Bitte, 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 bitte. Und warum sollte ich das tun? Ich kann diese Story ganz groß rausbringen. Hier, mein Presseausweis. Leif Oggersund, das ist mein Name. Aber du darfst mich Oggi nennen. Ich heiße Faye. Danke. Wie? Was machst du da? Ah, tja. Verstehe, du willst nachprüfen, ob ich wirklich von der Presse bin, hm? Ja, dann nimm den Ausweis ruhig mit. Ich habe eh mehrere von denen. Aber komm zurück, solange die Story noch heiß ist. Aha, so leicht geht des. Tja, jetzt hammer en Ausweis. Und sunscht braucht der vielleicht des Video? Das bringt nichts. Nix. Ach, des Kraftwerk-Video, des wer'n mer wahrscheinlich vielleicht in der Konferenz drin benützen kenne. Dät ich jetzt einfach mal so vermuten. Und jetzt gehn mer wieder zu dem Türsteher und fragen den Typen einmal. Bestimmt. Aber es is ja des Bildl von Leif Oggersund, freier Reporter. Des Bildl von dem anderen Typen drauf. Ausschneiden kenne mer nix. Ich habe hier einen Presseausweis von einem Freund. Darf ich jetzt rein? Nein, Sie müssen schon einen eigenen Ausweis haben. Mit einem Foto, auf dem man Ihr Gesicht erkennt. Sonst darf ich Sie nicht reinlassen. Tut mir leid. Ja, des hab ich mer schon fast gedacht. Und jetzt? Nein, nein. Bestimmt nicht. Nee, nee, nee. Demonstranten. Wissen die irgendwas? Hallo. Die Erde sei mit dir. Ich suche einen Weg, auf die Konferenz zu kommen. Wenn du nicht eingeladen bist oder zur Presse gehörst. Aber ich muss der Konferenz, wenn sie die Kraftwerklizenzen verlängern. Das interessiert die doch nicht. Und dann schieben sie noch diesen. Ja, ja, ja. Den haben sie doch auch. Und warum? Wir wollen den Leuten da drin vielleicht. Ich suche einen. Wenn, aber wenn. Und dann, den haben sie doch. Und warum? Wir wollen den vielleicht über. Ja, des hammer doch. Ich muss leider weiter. Dann bis bald. Die Erde sei mit dir. Des hammer doch schon alles gehört. Braucht die vielleicht des Megafon wieder? Ich gebe es später zurück. Nix. Vielleicht kann ich es noch gebrauchen. Gut. Wir werden erst mal schauen. Kenne mer den bedrohen? Ach nee. Nicht. Nö. Die Verbindung zur Antenne ist hergestellt. Wie kann man nur so dumm sein? Das sieht man doch auf den ersten Blick, dass das nicht gut sein kann. Aber es bringt Geld. Gut, jetzt müssen mer schauen, dass mer e Beutel irgendwie von uns kriegen. Darf ich dich kurz... Was ist denn? Wieder nix. Ich geh mal besser wieder. Tu das. Okay. Und wie kemmen wir an a Bettel an, von uns? Wir haben doch nix dabei. Die Tür hat... Vielleicht weiß der da drin nochmal was. Hallo! Hallo, Oggi. Hi, Frau aus der Zukunft. Was hältst du eigentlich von der Konf... Nicht viel. Ich meine, bevor ihr hier aufgetaucht seid, dachte ich, das wird todlangweilig, weil eh schon klar war, wie sich die Konferenz entscheiden würde. Aber jetzt mit euch verspricht das hier nochmal richtig spannend zu werden. Warum willst du überhaupt, dass man dich Oggi nennt und nicht Leif? Naja, auf Oggi reimt sich weniger als auf Leif. Ich hatte keine schöne Kindheit, das kann ich dir sagen. Tut mir leid, ich hab nichts Neues für dich. Aber falls sich das ändert, bist du der Erste, der es erfährt. Cool. Cool. Gut. Nein, den behalte ich lieber. Aber der bringt uns nix. Nee, nee, lieber nicht. Nee. Kombinieren kemmer net. Das bringt nichts. Das bringt nichts. Das bringt nichts. Das bringt alles nix. Kamera. Aha. Oh, eine alte Kamera. Noch eine von denen, die nur Fotos machen und keine Videos aufnehmen. Is denn das so a Kamera, wo sofort a Bettel rauskommt? Huch. Wow, das ging ja schnell. Ja, das ging schnell. Jetzt haben wir a Bettel. Irgendwie sehe ich dämlich aus auf dem Foto. Das macht nix. Hauptsache, es passt drauf, eh? Jetzt sieht das Foto etwas weniger aus wie ein Unfall. Das Foto hat die richtige Größe, aber es klebt nicht. Es klebt nicht. Mit was pickt mer's denn fest? Das is a gute Frage. Brauchen wir's nochmal? Ein Foto sollte reichen. Auch wenn ich etwas dämlich darauf aussehe. Koje. In der Koje haben wir nix. Ich sollte nicht einfach wahllos... Da wär doch was, aber das kemmer net nemmer. Kemmer da irgendwas mache? Bestimmt nicht. Oder da? Nee, nee. Das bringt nichts. Nee, nee, nee. Büchse. Zulu Fire Gewürzmischung. Sieht schon gefährlich aus. Aha, was is denn das? Gewürzmischung. Zulu Fire Gewürz. Und wo hauen wir die hin? Keine Ahnung wie. Bestimmt nicht. Nee, nee, nee. Tja, wir bräuchten irgendwas, womit mer das Blättel festkleben können. Aber ich seh nix mehr. Jetzt gehn mer nochmal außi. Verstehe ich nicht. Nix seh. Das Foto hat die richtige Größe, aber es klebt nicht. Es klebt nicht. Das bringt nichts. Die Typen haben ja aa nix. Hallo. Die Erde sei mit dir. Ich muss leider weiter. Dann bis bald. Tja, schwierig. Es muss irgendwas herinner geben. Gibt's da unten irgendwas? Nix seh. Funkanlage, da können mer nix mache. Jetzt an dem Tisch kann mer nix mache. Hätt ja sei können, dass irgendwie a Kaugummi drunter biegt. Genau wie daheim. Nur mit Einmal benutzt und schon. Nein, nein. Ah, nix. Lieber nicht. Lieber nicht. Damit kann ich etwas gezielter schneiden als mit einem Messer. Ach, der Typ is immer noch da. Können mer denn mit dem Blättel was mache? Das bringt nichts. Das bringt nichts. Aufs Klo können mer net eine. Ich lasse es besser so, nicht, dass ich in einem Wie mache mer denn das? Im Regal is nix mehr außer die Kamera. Koje. Die können mer ja net durchsuche. Können mer mit dem Kaffee was mache? Dose? Das sieht fast so aus wie unsere Sacharit-Einheiten. Das sind Sacharit-Einheiten. Ich nehme nur ein paar Einheiten mit. Was is das? Zucker. Das hört sich doch gut an. Saccharide muss man kühl lagern, sonst oxidieren sie. Und es ist eine Heidenarbeit, sie dann wieder vom Boden zu kratzen. Zucker klebt doch, oder? Auf keinen Fall. Nee, nee, nee. Nein. Jetzt werden mer die auf die Platte. Die Saccharide sind durch die Hitze zu einem klebrigen Brei oxidiert. Aha, das hört sich doch gut an. Das ist viel zu heiß, um es mit bloßen Händen anzufassen. Wie, es is weggert? Sie glüht leicht. Ach, da müssen mer schnell sei. So, mit dem Messer. Verklebtes Messer. Jetzt ist die Rückseite des Fotos ganz klebrig. Das is gut. So, ich hoffe, das reicht. Sieht ganz gut aus, riecht aber komisch. Gut, Zucker brauchen mer koa mehr. Jetzt kenne mer da außegeh. Kenne mer da noch ihr Megafon vielleicht zurückgeben? Braucht ihr das wieder? Ich gebe es später. Okay. Dann holt mer dem einmal den Ausweis vor die Nasen. Ich wusste nicht, dass Life ein Frauenname ist. Ja, das höre ich sehr oft. Aber das Foto, das sind unverkennbar Sie. Trotz dieses seltsamen Gesichtsausdrucks. Was heißt das jetzt? Darf ich rein oder nicht? Oh ja, natürlich. Gehen Sie durch. Vielen Dank. Meine Damen und Herren, die Statistiken sprechen für sich. Was wir hier nicht sehen, ist die Gefahr eines Anstiegs von, Sie finden es in meinem Bericht auf Seite 512, Absatz 5. Den zugehörigen Graphen finden Sie auf Seite 522, aber Sie haben es ja alles bereits gelesen. Das Wesentliche, also was ich sagen wollte. Ja, vielen Dank, Herr Burkhardt. Ich denke, das genügt uns als Einblick. Ich war noch nicht. Wir werden nun noch einmal Herrn Indes die Gelegenheit geben, zu den Ausführungen des Professors Stellung zu nehmen. Nach einer kurzen Pause folgt das Gutachten des Inspektors der Umweltbehörde, Dr. Braun. Herr Indes, bitte. Indes. Danke für Ihre amüsanten Ausführungen. Aufgrund des fortgeschrittenen Zeitrahmens werde ich mich kurz halten. Ich denke, das ist auch in Ihrem Sinne. Meine Damen und Herren, so ausführlich der Bericht unseres geschätzten Herrn Professors auch war, die Antwort auf die einzig relevante Frage in diesem Zusammenhang ist er uns schuldig geblieben. Die Frage lautet: Wo sind die Alternativen? Es ist nun mal Fakt, dass wir in den besprochenen Staaten mit einer dramatischen Unterversorgung konfrontiert sind. Und wer soll diesen Energiebedarf decken? Meine Kraftwerke sind sicher, sie sind sauber und sie verursachen deutlich weniger Schadstoffe als zum Beispiel Kohlekraftwerke. Welche wundersame Zauberenergie sollte diese erprobte, sichere und saubere Technologie ersetzen können? Wer soll sie uns liefern? Bengt Svensson. Er kennt eine Methode, Wasserstoff aus Blaualgen zu gewinnen. Sehr gut. Unsere charmante neue Expertin in der Loge mag vielleicht nicht mit dem Protokoll dieser Anhörung vertraut sein, aber sie bringt es auf den Punkt. Es gibt keine ernstzunehmenden Alternativen. Aber die Wasserstoffalge funktioniert. Sie... Es gibt keine Technologie, die auch nur in Ansätzen mit der Effizienz meiner Kraftwerke konkurrieren kann. Soweit ich weiß, hat Bengt Svensson selbst die Forschung an dieser Technologie aufgegeben. Blicken wir den Tatsachen also ins Auge. Atomkraft von Indes Industries ist der einzig logische Schritt in eine gesicherte Zukunft. Aber... Ich muss Sie bitten, die Veranstaltung nicht länger zu stören. Bei einem weiteren Zwischenruf bin ich leider gezwungen, Sie des Saales zu verweisen. Ich kann nicht glauben, dass ihr diesem Blender Gehör schenkt. Es geht um unseren Planeten. Keine weiteren Störungen. Vielen Dank. Und jetzt sind wir auf der Konferenz. Da wird's wahrscheinlich außegehen. Das Publikum wartet auf diesen Dr. Braun. Er darf sich auf keinen Fall für die Kraftwerke aussprechen. Sonst war alles umsonst. So, was gibt's sonst noch zum Erkunden? Da drüben. Fräulein? Richten Sie doch bitte der Küche aus, dass die Häppchen bald zur Neige gehen, ja? Aber. Kein Aber. Sagen Sie der Küche, Dr. Braun schickt Sie. Ja, der Dr. Braun. Aber ich arbeite nicht für die Küche. Ich dachte, Sie gehören zum Personal wegen der Uniform. Was führt Sie sonst hierher? Ich bin von der Presse. Dann muss ich Ihnen leider mitteilen, dass ich keine Interviews gebe. Alles, was ich zu sagen habe, steht in meinem Bericht. Oder hören Sie doch nachher einfach meinen Vortrag an. Ich weiß, das hört sich verrückt an, aber. Aber was? Das Kraftwerk von Indes wird in einer Woche hochgehen. Woher wollen Sie das denn so genau wissen? Sind Sie etwa eine Terroristin? Nein, ich. Dann geben Sie doch bitte nicht solche unqualifizierten Prognosen ab. Die von mir geprüften Kraftwerke haben alle Bedingungen erfüllt und sind sicher. Aha, der Herr Braun. Hallo. Ah, Sie schon wieder. Was wollen Sie? Wegen unseres Gesprächs. Wegen unseres Gesprächs vorhin. Da gibt es nichts mehr zu sagen. Hören Sie doch einfach nachher meinen Vortrag an oder lesen Sie meinen Bericht. Da steht alles drin. Was hammer denn Neues? Häppchen. Sieht lecker aus. Oh ja, probieren Sie doch auch mal. Gläser. Was ist denn das? Bowle, grausiges Zeug. Aber leider das Einzige, was es hier am Buffet zu trinken gibt. Das überlasse ich lieber anderen. Kenne mer denn do mit dem Gewürz irgendwas mache? Was da alles drin rumschwimmt. Ekelhaft. Nee. Nee. Mal sehen, wie ihm das schmeckt. Hat er des gsehn? Nix. Hallo. Ah, Sie schon wieder. Was wollen Sie? Ich muss weiter. Bis später. Nehmen Sie sich am besten noch ein Häppchen mit. Es lohnt sich. Wie, war des schun alles? Braucht er noch e Ladung? Ich weiß nicht. Was kenne mer denn damit mache, wenn der do so abgeht? Er macht das toll. Ich wette, nicht jeder kann so eine Maschine bedienen. Ja, richtig. Kannst du auch mal was anderes spielen? Scheinbar nicht. Oh. Do geht's ziemlich ab. Ich frage mich, wie viele Menschen hier wohnen. Irgendwo da unten muss die Garage sein. Von hier oben sieht die Menge gar nicht so groß aus. Selbst wenn ich rufe, werden die mich nicht hören. Aber mit dem Megafon? Hört mir zu! Hört ihr zu! Hört ihr zu! Hört ihr zu! So, was nemme mer denn Scheens? Lieber heute aktiv als morgen radioaktiv! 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 Oh. Und was bringt das? So, jetzt werden wir erst einmal speichern und eine kleine Pause einlegen.